Jetzt ein niederbayerisches Heimatlied aus meiner niederbayerischen Heimat Niederbayern. Freiheit für Niederbayern. Und zwar ist es ein niederbayerisches gastronomisches Heimatlied. Es handelt nämlich vom Schimmiwirt und der Schimmiwirt war ein niederbayerischer Gastronom. Das Lied handelt in D-Dur und in C-Dur müsste ich das Lied eigentlich spielen, denn in D-Dur ist mir das Lied zu hoch. Also nicht vom Text her, der Text ist ein Schmarrn, ja, aber da ist ein Ton in dem Lied drin, also es sind mehrere drin, das besteht aus lauter Töne, das Lied, aber der höchste Ton in dem Lied kommt in jeder Strophe einmal, das ist ein A. Oder ein F, oder? Nein, es heißt auf jeden Fall Fallera, ne? Und das A vom Fallera, das ist sehr hoch drum in D-Dur. Und wenn ich es jetzt in C-Dur spielen würde, was ich ohne weiteres könnte und schon zweimal bewiesen habe, denn die C-Griffe sind mir nämlich geläufig, dann käme ich spielend und vor allen Dingen auch singend auf das A hinauf, aber da würde ich dann beim Jodeln nicht mehr hinunterkommen. Das ist mir nämlich dann zu tief. Ja. Und da haben wir gedacht, das A ist nur vom Fallera, es geht euch also textlich nichts verloren. Und dafür ist aber das Jodeln bayerische Kunst. Da ist wichtiger, dass ich beim Jodeln gescheit runterkomme. Ja. Verzichte also auf das A vom Fallera. Ja. Bitte beim Jodeln nicht lachen. Das ist bayerische Kunst, ich krieg sonst einen Komplex. Das Lied hat auch noch eine fünfte Strophe. In der Zeit, wo ich das jetzt erklärt habe, hätte ich bestimmt schon 10 Strophen gesungen, aber so viel hat das Lied gar nicht. Aber es hat eine fünfte Strophe, das ist eine Metzgerstrophe, die ist saublöd. Im Gegensatz zu den anderen Strophen, die sind nur blöd. Ja. Der Schimmiwirt, D-Dur. Warum, wisst ihr ja jetzt nicht. Neulich beim Schimmiwirt, falleri, is mir was passiert, fallera. Haben se mein Hut eingesucht, falleri, war bald der Wurcht. Kuckuck. Das ist eine bayerische Verzierung. Kuckuck. Da hab ich in den Tisch reingehaut, falleri, da haben die Leit geschaut, fallera. Kommt der Herr Gendarmeriebrigadier, fallera, du gehst mit mir. Kuckuck. Das ist eine religiöse Strophe. Das Dirndl is lutherisch worden, falleri, was sagst jetzt da, fallera? Müssen mer's wiederum katholisch machen. Kuckuck. Wenn man viel sauft, falleri, dann kriegt man einen Rausch, fallera, das is wahr. Und ich kann nimmer so viel vertragen, falleri, wie vor 2 Jahren. Kuckuck. Das ist die blöde Metzgerstrophe. Metzger, aufs Land fahren's, falleri, Kälber kaufen's, fallera. Die Bauern nix hergeben's, fallera, selber fressen's.